Ich stehe im Regen, einsam und verloren. Mein Herz, ein Echo vergangener Stürme. Die Stimmen der Vergangenheit flüstern leise. Jeden Tag halte ich durch, mit letzter Kraft. Mit eisernem Willen und Glaube. Die Welt um mich verschwimmt in Grau. Der Regen fällt, doch ich spüre ihn kaum. Meine Haut ist taub, die Seele schwer. Gesichter echter Freunde ziehen wie Wolken am Himmel vorbei. Tod. Gegangen, vergessen. Ein Wunder erhoffe ich mir aber doch sehnsüchtig. Doch es bleibt bisher aus, wie ein versprochener Traum. Nur der Glaube an Gott hält mich aufrecht. Der letzte Anker einer stürmischen Nacht. Die Wunden der Vergangenheit brennen noch. Narben, die tief in meiner Seele ruhen. Du hast sie verbunden, aber noch sollen sie nicht komplett heilen. Der letzte Vorhang ist noch nicht gefallen. Ich habe Frieden geschlossen mit dem Schicksal. Bereit für den Aufbruch ins Ungewisse. Frieden mit Jesus, den ich so sehr gebraucht und gesucht habe. Der Regen fällt weiter, unaufhörlich. Doch ich stehe da, unerschütterlich. Oder scheint es nur so? Ein Mann im Regen, allein und wartend. Sein Herz, ein Lied aus verblassten Erinnerungen. Ein Lied, das traurig, bittersüß klingt. Aber es ist sein Lied. Danke, lieber Gott, für all die Momente, Bilder und Begegnungen. Die Wunden der Vergangenheit.